Somit grüezi zurück zu XCOM. Wir sind hier in Brasilien, wenn ich mich recht entsinne, und haben den nächsten Angriff zum Abwehren. Das kann recht lustig werden. Ich habe heute wieder eine 30-Minuten-Episode geplant. Ja, mal schauen, was kommt, gell? Und wie du siehst, hier ist unsere versammelte Mannschaft. Wir sind zu fünft unterwegs und ich hoffe, ja, wart e bissel, du kannst di aber da verstecken. Feinde gesichtet. Kenny, du bist e fester Trottel. Scheiße, der hat keine Aktionspunkte mehr. Was mach ich denn jetzt? Das müsst aber ausgehen, oder? Außerirdische in Sicht. Greife an. Also das wird eine Episode mit einem riesigen Reinfall, das kann ich dir jetzt schon versprechen. Du da her bitte. Du bitte da her. Ja, hilft nix. Ich riskier's einfach. Ah, Scheiße. Negativschaden. Ja, nur mit der Ruhe, nur mit der Ruhe. Irgendwie wird's schon gehen. Der hat keine Aktionspunkte, da bin ich jetzt einmal auf mich gestellt. Hat überhaupt noch irgendwer Aktionspunkte von euch? Feind in Sicht. Justiere Zielvorrichtung. Ja, er ist hie, das hab ich schon gesagt. Scheiße! Wir haben jemanden verloren. Tja. Er muss da hinten außer. Das, was da ist, okay, das ist da. Scheiße! Das kotzt mir jetzt grad e bissel an. Weißt was? Na, da ist er genau im Schussfeld. Ziehe du di zurück. An Aktionspunkt hast du noch, oder? Na, du hast kan mehr. Wann i eam da herstell. Boah, ein zweiter, wo is denn der? I sieh den nimmer. Das is natürlich a gute Frage. Na, bitte. Okay. I will den treffen, aber da waren ja viere insgesamt. Wo san die anderen hin? Ja. Himmel, Arsch und Zwirn. Das is jetzt a gute Frage. Die zwei sind da oben. Haben die bessere Position wie ich, leider. Ja, der is aa hin. Bist du deppert, die rammen grad mit meiner kompletten Mannschaft auf. Wart einmal. Ach du Scheiße, die Runde is a kompletter Reinfall. Granate raus! Wann's so net geht, müssen wir's auf die Brutale machen. Du hast ja keine Aktionspunkte mehr. Weißt was? Er hat zwei Aktionspunkte, er hat zwei. Mal schauen, ob das geht. Nimm das! Ja, sorry, das ist jetzt sehr pragmatisch, aber wie du siehst, ich stecke hier etwas in Schwierigkeiten. Ich werfe! Liege unter Beschuss! Ich weiß, Mädchen, ich weiß. Ich muss zuerst die loswerden. Okay, das ist eine gute Position. Ich hänge fest! Ja, was? Da ist wieder kein Ziel verfügbar. Okay. Es bedarf ja eigentlich nur ein Schuss, oder? Ah! Schredderrakete, Raketenstart. Abbruch. Und jetzt? Ah. Durch die Map gefallen, oder was? Dann muss ich das jetzt anders angehen. Es tut mir echt leid. Jetzt muss sie auf ihn gehen. X-Ray neutralisiert. Jetzt weiß ich aber nicht, wie ich mich da außer befrei. Ich weiß nicht, was ich da mit ihm anstell. Ich weiß gar nicht, ob ich so ein Medikit mit hab überhaupt. Das weiß ich noch nicht. Na, was tust denn, Deppert? Geh zurück da wieder. Ich bin so ein Vollidiot. Gut. Ich muss sie wegbringen. Sie steht gefährlich. Ich glaub, ich hab keine Medikits mit, deswegen. Warte mal. Ist das eine Scheiße. Wart amal. Sie steht genau in der, sie, wann ich sie jetzt da hergeb, ist sie noch immer im Schussbereich von ihm. Ja, es hilft nix. Ich muss amal was riskieren. Hilft nix. Ja, ihn hab ich jetzt sicher verloren, weil ich net weiß, ob ich Medikits dabei hab. Schredderrakete, wohin? Weißt was? Ich probier's einfach. Mehr wie schief gehen kann's net, ich muss eh lernen. Okay, der war für den Arsch, auf jeden Fall. Hilft nix. Probier's. Du kannst dich nicht in der gleichen Runde bewegen und diese Waffe abfeuern. Dann mach so. Der eine, wo. Bei den einen, dass ich mir nix merken kann. Das ist sensationell momentan bei mir. Ich mein, eigentlich schon seitdem ich YouTube angefangen hab, aber das ist wieder eine andere Geschichte. Mädel. Ja, mit dem hab ich jetzt net gerechnet, aber es hilft nix. Mir geht's gut. Boah, elegant, elegant. An Grazie kaum zu übertreffen. Mir geht's gut. Sehr schön, das freut mich. Boah, also die Runde ist eine komplette Niederlage. Das ist jetzt aber net dei scheiß Ernst, oder? Ja, sorry, der ist jetzt gefallen, das ist, ja, tut mir echt leid. Das ist jetzt aber net dei verfickter Ernst. Wenigstens einmal ein Treffer heute. Die Runde geht ja nur schief und das kotzt mich an. Okay. Was hat er vor? Der Nächste, ich halt's net aus. Also die Runde geht ja nur schief. Sei's drum. Gehört dazu. Er hat keine Aktionspunkte, aber ich weiß nicht, wie dieses... Warte mal ganz kurz. Na, Grafik brauch ich net. Taktische Befehle. Lasst's mich net vergessen, dass ich im nächsten Part, sollten wir diese Mission noch überstehen, irgendwie. Also das spurt da her, bitte. Mir geht's gut. Boah, Mädel, du bist momentan mei einzige Hoffnung noch. Rauchgranaten braucht ma net. Lasst's mich net vergessen, dass, wenn die Mission irgendwann einmal erfolgreich sein wird in den nächsten 30.000 Jahre, dass ma schauen, wie es mit die Dings geht. Mit die Rauchgranaten, beziehungsweise mit die Medikits, die müssen wir unbedingt einpacken, wie du siehst. Wir stecken in extremen Schwierigkeiten. Aber wurscht, sind alles Lernprozesse, das gehört dazu. Jetzt hab ich die falsche genommen, ich bin so ein Vollidiot. Also heut haben sie wirklich das Hirn ausgebeidelt. Geh du da her, bitte. Ja, ich kann jetzt auch nix machen, Mädchen. Tut mir leid. Ich brauch zuerst erm. Ah! Mach so. Ah, das geht auch net. Pah, die Runde ist eine Katastrophe. Egal. Warte mal. Er steht da. Ich brauch nur eine Position, wo ich erm runnerhol, das ist das Problem. Los jetzt. Ja, ich muss die dabei da lassen. Es tut mir leid, Mädel. Da gibt's nix. Das halt ich net aus heute. Sie rücken vor! I'm all right. Einer ist gefallen. So, auf ihn bitte. Ich hab keine Kugeln mehr. Ja, es steht ja nur mehr 1:2. Das werden wir wohl noch irgendwie hinkriegen, hä? Als Hosenscheißer. Aber wie krieg ich ihn da oben runter? Ja, ich muss ihn dabei da lassen. Hilft nix. Er hat ja keine Aktionspunkte auch nicht mehr. Es wird interessant, wie ich den da Trottel da runterkrieg. Ziele unter Feuer! Weißt was? Spurt bitte zu ihr hintere. Bin unter Beschuss! Wie soll ich den Aff da runterkriegen?